Sieh auf das Werk unserer Hände und segne dieses flüssige Metall, das für den Guss dieser Glocken bestimmt ist. Leite seine feurigen Ströme und schenke unseren Mühen Erfolg. Gib, dass diese neuen Glocken deinen Namen verherrlichen, im Mitten der Menschen. Darum bitten wir dich in Jesu Christi Namen, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und Leben schenkt. Jetzt und in Ewigkeit. Schöne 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 Schöne